Mein cooles Lagerfeuer an meinem Lieblingsplatz. Und da kommt auch schon Dennis. Was willst du? Ja, jetzt fang mal auf. Aua, ist heiß. Jetzt? Warum macht ihr das nicht mit dem Ball? Das ist eh. Lass mal wieder Fußball spielen. Eben hat er sich voll in den Boden gebaut. Ja, können wir jetzt nicht machen. Ja? Okay.